Bevor du schlafen gehst, putze dir bitte die Zähne. Bevor ich Russisch lerne, lerne ich Deutsch. Bevor ich Russisch lerne, lerne ich Deutsch. Bevor ich zur Schule gehe, mache ich Yoga. Bevor ich zur Schule gehe, mache ich Yoga. Bevor ich einen Kommentar schreibe, schaue ich mir dieses Video an. Bevor ich dich treffe, gehe ich in die Bibliothek. Bevor ich dich treffe, gehe ich in die Bibliothek. Bevor ich auswandere, lerne ich eine Fremdsprache. Bevor ich eine Firma gründe, gehe ich studieren. Bevor ich eine Firma gründe, gehe ich studieren. Bevor ich einen anderen Kanal abonniere, abonniere ich deinen Kanal. Bevor ich mir das alte Video ansehe, schaue ich mir das neue Video an. Bevor ich deinen Kommentar beantworte, lese ich ihn. Bevor ich deinen Kommentar beantworte, lese ich ihn. Bevor ich den Kommentar beantworte, lese ich ihn. Vielen Dank.